Jö, habe die Ehre. Ja, es gibt noch ein paar Kleinigkeiten. Zum einen habe ich mal das Nachrichtensystem fertig gemacht. Zumindest zu, nein, sagen wir 90%. Weil so 100%ig mit der Optik bin ich an keiner Stelle zufrieden. Das habe ich glaube ich auch schon tausendmal gesagt, aber das ist jetzt wurscht. Ja, ich zeige es euch kurz. Optisch, wie ich schon gesagt habe, schaut es jetzt nicht so aus, wie es soll. Und das, was jetzt da eigentlich im Hintergrund funktioniert, das sagt man auch nicht so 1000%ig jetzt, aber ich versuche es ganz kurz zum Erklären. Und das machen wir jetzt einfach folgendermaßen. Ich schreibe mir jetzt einfach mal schnell selber Nachricht. Und zwar an mich selbst, Birkster, Betreff und so weiter. Und ihr glaubt gar nicht, was das für Scheiß war, bis die Kacke da richtig formatiert mit Umlaute und was ich so sehe, gespeichert wird. Und man kann sogar, Achtung, HTML schreiben und nur bestimmte Sachen, das machen wir jetzt auch gleich. Da fein jetzt natürlich ein richtiger sauberer Editor, wo man einfach nur Knipfalldrucker braucht und den Text ein bisschen formatieren kann und lauter so ein Scheiß. Dann fällt da herum eine Namenssuche, wie es in der Kaserne zum Beispiel der Fall ist, wo ich hergehe und druck BIR und dann schluckt er mir alle Spieler, die existieren, vor, die mit BIR anfangen. In dem Fall jetzt halt nur ich und hat Birkster erscheinen, ich klicke drauf und der Name wird automatisch vervollständigt. Kommt alles noch, ist aber einfach nicht so scheiß wichtig, weil ich möchte mit anderen Sachen vorankommen und das kommt dann jetzt halt dann in 2-3 Minuten. Aber scheißegal, ich drücke jetzt da mal auf Nachricht senden. Dann sagt man auch schon, es passiert nicht wirklich, es kommt nicht wirklich eine Meldung. Aber was passiert? Flop! Nach ein paar Sekunden ist in meinem Nachrichteneingang da herum eine Markierung, dass ich eine ungelesene Nachricht habe. Das habe ich auch umgestellt, dass da nicht ständig dort steht, wie viele Nachrichten dass ich in meinem Postfach habe oder Berichte, wo das übrigens genau schon so funktioniert. Wenn ich jetzt einen Angriff schicke oder so, dann ploppt halt da das blaue Berichte-Ding auf, wie ich es auch letztes Mal schon angekündigt habe. So, und wenn ich jetzt halt da umklicke, war ein kleiner Ruckler drin, weil da ein kleiner, ja, wir sollen sagen, es werden einfach die Nachrichtenzeilen nachgeladen. Und zwar passiert das nur dann, wenn in diesem Ordner mindestens eine ungelesene Nachricht drin ist. Damit ich, wenn die Nachricht ankommt, währenddessen ich dieses Pop-up off habe, oder einfach meine Nachrichten allgemein off habe, da warten einfach die neuen Nachrichten noch nicht drin. Und die werden jetzt natürlich geladen, sobald da eine neue Nachricht da ist. Ja, und wenn ich draufklicke, markiert das automatisch sofort als gelesen. Herum aktualisieren sie automatisch diese Markierungen für die ungelesenen Nachrichten. Und das ist alles so in einzelne kleine Mini-Funktionen aufgebaut, damit ich nur noch sagen brauche, so, aktualisiere den Bereich, aktualisiere den Bereich, aktualisiere den Bereich und so weiter. Und alle 5 Sekunden, 10 Sekunden, 15 Sekunden wird überprüft, haben neue Nachrichten da, wenn ja, ploppe blau auf. Yeah. So, ja, wenn man sagt, das Teil ist auch fett markiert da, man sagt es jetzt vielleicht im Video wahrscheinlich nicht gescheit später, aber das ist so wurscht. Es ist auf alle Fälle fett markiert. Super toll. Ja, und ansonsten gibt es eigentlich nichts zum Sagen. Das ganze Ding soll jetzt so funktionieren, wie es, ja, funktionieren soll. Es fein einfach nur so komfortable Sachen wie ein Antworten-Button da herunten. Ich drücke auf Antworten, dann geht automatisch das Schreiben-Ding auf, es steht der Name da herin, es steht der Betreff mit Re drin, Re, Betreff, halalala. Und als alte Nachricht, wie man es vielleicht aus einem E-Mail-Programm kennt, dass da dann so steht, alte Nachricht vom XY, ist ja scheißegal. Und da herum 2 neue Zeilen, damit ich da einfach meine Antwort schreiben kann und man kann einfach den Textverlauf nachvollziehen. Das werde ich auf alle Fälle nur einbauen, weil ich keinen Postausgang nicht haben werde und keinen haben möchte. Somit ist das ganze Gespräch und die ganze Konversation immer so zum Nachvollziehen. Ja, ansonsten haben einmal so geringfügige Fehlermeldungen eingebaut, wenn ich draufklicke, ja, Spielername existiert nicht. Und dass du da keine MySQL-Injections machen kannst, dann lauter so ein Scheiß. Funktioniert alles. Und ja, der letzte kleine Punkt ist die Freundesliste. Da funktioniert noch gar nichts, wenn ihr da draufklickt. Das ist noch angedacht, so ein kleiner Reminder, jetzt wenn ich das Nachrichtensystem aufmache. Freundesliste, ja, stimmt. Da kann ich einfach ein kleines Fenster aufmachen. Und dann sehe ich meine Freunde quasi, die man später mal adden kann, ähnlich wie man es vielleicht aus Facebook kennt. Dann sehe ich, ob die gerade online sind. Ich kann dann direkt auf die Dinger draufklicken, kann dann auch chatten, also ein Live-Chat wird auch kommen mit Channels. Mit dem Global Channel, mit dem Planeten Channel, mit dem Sektor Channel, mit dem Allianz Channel und was ich über so ist. Das ist aber erst ganz spät. Ja,
Ja, soviel zur sozialen Interaktion. Ansonsten gibt es nichts zum Song soweit. Das war's. Jetzt mache ich da nochmal zu. Eine ganz kleine Kleinigkeit ist vielleicht noch, wenn ich da herum auf Nachrichten klicke, ist der Nachrichten-Tab aktiv, falls ich das noch nicht offen habe. Falls ich da auf Berichte klicke, lotze das Ding rein und der Berichte-Tab ist gleich off. Und das funktioniert natürlich immer. Ja. Soweit, so gut, so toll. 5 Minuten Nachrichtensystem. Und jetzt kommen wir zu dem, warum ich das Nachrichtensystem eigentlich mehr oder weniger so schnell fertig batzelt habe und diese kleinen komfortablen Sachen nicht einbaue. Die neue Karte. Worum sie eigentlich später dann sehr viel vom Spiel dreht. Nicht nur in der Kolonie drin, sondern das Spiel heißt nicht zum Spaß Dispositor. Ich habe mir schon ein paar andere Namen überlegt, weil Dispositor habe ich selber eine Woche braucht, bis man es merken habe können. Das ist vielleicht nicht so ganz förderlich. Welche Namen das sind, kommt dann mal irgendwann später. Mal gucken. Ich bin auch sehr offen für Vorschläge. Ich bin ein Freund von kurzen Wörtern wie Eden oder Eve oder weiß der Scheiß Geier irgendwas und nicht irgendwelche Todeswörter wie Dark Space, Super Conflict, Shit, Nigga. Irgendwie so ein Scheiß mag ich nicht. Ja, soweit so gut. Karte. Klicken wir mal da drauf. Die kennen wir schon, haben wir schon mal gesehen in irgendeinem von den anderen Videos. Die besteht immer noch, wenn man die Datei lösche nicht. Die werde ich ja niemals löschen, weil da kann ich vielleicht mal irgendwann was ausziehen. Das grundlegende Problem an dem Ding ist einfach diese Karo-Formation. Ich gebe ganz offen und ehrlich zu, ich bin geistig zu unterbelichtet, dass ich die so umsetze, dass die mit einem Koordinatensystem, mit einem sauberen funktioniert, dass die Linienzeichnung, wie man es da schon kurz sagt, richtig funktioniert und berechnet von Kuppel A nach Kuppel B, welcher Winkel und lauter so ein Dreck. Und ja, dadurch geht leider diese leicht, wir sollen sagen, nicht dreidimensionale, aber diese räumliche Optik ein bisschen verloren. Wie das neu ausschauen wird, sehen wir jetzt. Flupp. Oh nein, so soll es nicht ausschauen. Das hätte jetzt eigentlich noch gar nicht sehen dürfen. Oh, jetzt ist die Überraschung kaputt, aber das ist wurscht. Ja, wir sind wir da. So, das schaut jetzt erst sehr grün aus. Es sind lauter Vierecke, die Viereckerl. Und man sieht da unsere zwei Kuppeln. Die rechts unten bin ich, die links oben ist Glenadel. Also der zweite Spieler, der momentan gerade existiert. Aber man sieht schon, die Linienzeichnung funktioniert korrekt. Dann kann ich, das ist jetzt mal noch das kleine Icon, das man da sieht, das ist Energie, das ist das Energie-Icon. Was sucht das da? Ja, das hat überhaupt keinen Sinn. Es gibt einfach noch keine kleine Grafik für einen Pfeil oder irgend sowas, habe ich einfach noch nicht gemacht. Aber was ganz cool ist, ich kann später ans Ende und an Anfang eine Grafik setzen, eine kleine, der genau in die Richtung zeigt. Und dann kann ich quasi einen Startpunkt machen und Pfeilspitzen, damit man sieht, in welche Richtung geht diese Linie. In dem Fall ist die jetzt rot, also quasi ein Angriff, der zu mir kommt. Und dann zeigt das Ding mit dem Pfeil auf meine Kuppel. Und diese kleine Grafik, die hängt jetzt da so mitten irgendwo auf der Linie. Das ist prozentual angegeben. Das heißt, ich kann diese kleinen Grafiken, kann ich sagen, der Angriff ist von 10 Minuten hat er schon 5 Minuten gemacht, das heißt, der 50% ist abgelaufen. Dann bewegt sich diese kleine Grafik auch live, wirklich, ohne dass ich Seiten einladen muss, später langsam auf meine Kuppel zu. Und wenn es ankommt, macht Putsching. Ja, das ist kein Muss, aber ich finde es einfach eine nette Optik, ein nettes optisches Gimmick, das später einfach kommen wird. Und ja, grafisch, diese Grafiken. Ich habe jetzt da mit 3 verschiedene Fädel gemacht oder so, oder 4 verschiedene einzelne kleine viereckige Fädel. Deswegen wiederholen sie die auch da 1000 Mal. Da wird es später dann ungefähr 20, 30 verschiedene geben. Dann schaut das Map viel individueller aus. Dann bin ich auch am Überlegen, ob Felder, also wir befinden uns jetzt gerade in einem Sektor. In diesem Sektor sind Felder, wie wir es jetzt gerade sehen. So soll das später mehr aufgebaut sein. Das ist die aller unterste Ebene, die niedrigste Ebene, auf der man sein kann, wo sich eben meine Kolonie drauf befindet. Und ich bin überlegen, ob diese Felder Eigenschaften haben werden. Also haben werden sie es auf alle Fälle, es ist nur noch die Frage, welche. Und da ich sehr, wie soll ich sagen, on demand arbeite, ich bastel drum und währenddessen ich bastelt, habe ich meine Ideen.
Das ist scheiße, das weiß ich. Man macht normalerweise vorher ein sauberes Konzept und man skribbelt das und macht die ganzen Datenbankstrukturen und so weiter. Und das wird mir auch noch mit Sicherheit 5-mal zum Verhängnis werden, dass ich ein paar Mal von vorne fangen muss. Aber das ist mir scheißegal. Macht ja nach wie vor Spaß. Und ob es dann sowas gibt wie Wald, wenn man jetzt da zum Beispiel sieht, dass es diese kleinen Bammel oder und so, ob dann auf einem Erdplaneten Wald vorkommt und Wasser vorkommt. Und dann hat halt dieses Feld die Eigenschaft, dass man erstens schon mal da keine Kolonie drauf pflanzen kann, aber es gibt halt da was Tolles. Aber ich finde einfach, dass scheiße und billig und 90er Jahre Shit ausschaut, wenn dann einfach so ein kleines Viereckerl, einen weißen oder einen weißen, sage ich, ein blauer See da drin hat, so ein kleiner, der nicht größer ist wie jetzt das Kuppelbeutel da. Und dann haben die da einzeln auf der Karten verteilt. Das schaut einfach scheiße aus. Ja, das war's auch schon. Und es ist nicht so einfach, wenn ich jetzt da zum Beispiel, sagen wir, die 9 Fädel, oder? Die zwischen den zwei Kuppeln, sollen jetzt einen See ergeben. Dann brauche ich quasi für links oben brauche ich eine Eckgrafik, die nach rechts unten zeigt. Für rechts oben brauche ich eine Eckgrafik, die nach links unten zeigt. Ich brauche fürs Mittlere Eckgrafik, wo der See nach unten zeigt. Ich brauche in der Mitte ein Fädel, das komplett aus See besteht, damit da so eine Art runde Geschichte entsteht. Ich bin echt am Überlegen, ob ich es mache. Ich bin mir noch nicht sicher, ob ich es tatsächlich mache, weil es dann relativ schwierig wird, die Maps automatisch zu generieren. Beziehungsweise es wird einfach immer komplexer und komplizierter zum Programmieren und zu machen. Und ich bin einfach mal allein und ich möchte auch weiterhin nach wie vor erst einmal allein bleiben, obwohl ich überlege, ob ich mir eventuell einen Grafiker suche, weil das die mit Abstand meiste Arbeit ist und ich mich da momentan nicht hinsitzen mag, diese Fädel da zum Zeichnen. Ich meine, die habe ich jetzt auch gezeichnet, aber man sieht ja, wie es ausschaut, wenn ich mir an so ein Fädel einmal schnell 10 Minuten, 5 Minuten hinsitze und da irgendwas zusammengagelt, pixelweise. Das ist ja überhaupt nicht der Grafikstil, wie ich ihn später haben möchte. Als Koloniebeutel ist das einzige, was ich mir ein bisschen mir gegeben habe, ja, 10 Minuten länger. Die schaut schon in die Richtung so aus, wie ich es ungefähr haben möchte. Ich weiß nur noch nicht, ob ich es finsterner, aber comichafter machen möchte. Schauen wir mal, ich weiß es noch nicht. Oder Pixelgrafik, das ist alles noch scheißegal. So, soweit so gut zu die Fädel, was kommen kann, kommen wird, wie auch immer. Dann, nächste Ebene, dieser Sektor, beziehungsweise die Fädel befinden sich in einem Sektor, was da herum dieses kleine Menü darstellt. Das ist quasi mein Navigator. Ja, nennen wir es mal Navigator. Ich befinde mich momentan im Sektor Alpha. Es wird pro Planet immer 3 Sektoren geben. Jetzt sind da 4 drin. Ja, ganz schlau. Das habe ich mir erst in der letzten Viertelstunde ungefähr überlegt, wie das dann laufen wird. Es gibt dann Alpha, Beta, Zeta. Ist Zeta der dritte Buchstabe? Ich weiß es nicht, ist ja scheißegal. Und da kann ich dann theoretisch hin und her schalten. Und dann soll sie nach Möglichkeit die Seiten nicht laden, sondern es lädt sie der Kartenabschnitt, der da umeinander schierbar ist, rein, mit den ganzen Kolonien drauf, mit den ganzen Fädel drauf und was die so kennen und so weiter und so fort. Und dann kann ich quasi die Sektoren auf dem Planeten durchschalten. So, jetzt mag ich aber auf die obere Ebene. Wir befinden uns ja auf einem Planeten, der momentan Wuchs Tower heißt. Warum er das tut, das weiß ich selbst nicht. Ich habe einfach drauf lostippt, fertig. So, und wie das ausschauen wird, das hat man jetzt vorher leider schon kurz gesehen. Das wollte ich eigentlich so ein Ding machen. Drücken wir halt einfach einmal da drauf. So! Ja, tolle Geschichte. Das ist die Ansicht für den Planeten. Da ist jetzt sonst noch nichts rundherum. Das ist links recht la und rechts recht la auf der Seite und auf der Seite. Und sonst kann es auch noch nicht recht viel. Außer, wenn ich mit dem Mauszeiger drüber gehe, werden so Ringe markiert. Haha, super toll. Sind übrigens auch keine Grafiken. Das ist alles CSS, also quasi Code, der relativ schnell interpretiert werden kann, relativ kurze Ladezeiten hat. Ich meine, das ist eine Zeile in einer Style-Datei und das war's dann. Und auf die kann ich natürlich draufklicken und dann passieren Dinge, die man jetzt leider noch nicht sieht. Aber das soll quasi die Sektoren darstellen. Das sind wie in so Ringe aufteilt, die auf dem Planeten sind ja, die Sektoren. Der Alpha-Sektor ist ganz innen und der Zeta-Sektor ist ganz außen. Und wenn ich dann dementsprechend da draufklicke, fährt rechts ein Infofenster auf
wo einfach mal so die grundlegenden Daten drinstehen für diesen Sektor. Es wird verschiedene Typen von Sektoren geben, die unterschiedliche Sachen kennen oder unterschiedliche Rohstoffe bieten und, aber dann müsst ihr jetzt noch weiter ausholen, wie ich es eigentlich schon tue. Und auf der linken Seite haben wir Informationen zum Planeten, die werden auch immer offen sein. Und da sehe ich zum Beispiel erstens, was ist denn für Planetentyp? Wir haben ja da jetzt auf einem Erdplaneten oder auf einem erdähnlichen Planeten, da wo alles schön grün ist, da gibt es Wasser, da gibt es Sauerstoff, da ist alles cool und cremig. Ich habe aber schon 5 weitere Planetentypen. Und was heißt 5 haben es insgesamt, glaube ich? 10. Erdplanet, jawohl, das ist so das Standardding, da fängt auch jeder an, das ist die Startheimat und so weiter und so fort. Der zweite ist ein Eisplanet, der dritte ist ein Magma- bzw. Lavaplanet, der vierte ist ein Sand- und Wüstenplanet und der fünfte und der letzte ist der Plasmaplanet. So, unterschiedliche Planeten haben natürlich unterschiedliche Eigenschaften. Das kann ich in der Datenbank bzw. im Hintergrund schon so anlegen, dass die alle zufällig generiert werden können. Gibt es eigene Funktionen dafür, die ich dann später auslösen kann, beziehungsweise die später Spieler auslösen werden mit Observatorien, die das All erkunden. Und dann generieren sie auf der Karten Planeten. Einfach so. Und das wird quasi, die Welt, das ganze Weltding wird quasi entdeckt. Es existiert vorher noch nicht, aber es wird entdeckt und expandiert und wird immer größer und immer größer und immer größer und immer größer. Das muss man natürlich irgendwie in Zaum halten, dass... Wir sollen sagen, dann haben wir 500 Planeten. Auf den 500 Planeten gibt es jeweils 3 Sektoren. Auf 500 mal 3, dann haben wir 1500 Sektoren. Und in jedem Sektor gibt es 7500 Schmarre, Kassezeit, 2500 Fädel. Das warten, ja, keine Ahnung, im Kopfrechnen bin ich scheiße. Auf alle Fälle ziemlich viel Fädel, bei vielleicht so, lasst man mal 100 Leute spielen, dann hockt da jeder allein auf seinem Planeten umeinander und keiner greift keiner, das mag ich natürlich auch nicht. Also das wird schon sehr in Grenzen gehalten, dass nicht jeder Hansel da einen Planeten entdeckt und dann ist alles vollkackt mit Planeten und Scheiß und die Fläche einfach zu groß wird Spieler. Wie ich das in Zaum halt, weiß ich noch nicht, aber das überlege ich mir dann, wenn es soweit ist. Ja, was kennen die Planeten sonst noch so? Den kann ich Sachen sagen wie ist denn seine Masse? Dann kann ich grafisch, die Ansicht zeige ich euch jetzt gleich dann, größer und kleiner darstellen. Dann kann ich die Anzahl der Fädel in die Sektoren dementsprechend anpassen. Dann haben nicht in jedem 2500 drin, sondern vielleicht einmal weniger. In einem Plasma-Planeten zum Beispiel, der jetzt einmal als höchster Planet gilt, sagen wir einfach mal, wo es den höchsten Rohstoff zum Farmen gibt und nur da, wo relativ wenig Fädel sind, die du später halt einfach nur mehr besiedeln kannst, weil es irgendeine Allianz oder irgendein Korb oder irgendwer einfach weggeclaimt hat, also eingenommen hat und du die da nicht hinpflanzen kannst. Und dann kehrt dir der Shit und dann wird da fett drum kämpft. Und das ist eigentlich das, worauf ich hinaus möchte. Das Posita bedeutet regierender Planet. Und ja, Geld ist im echten Leben auch Macht, leider Gottes. So ist es auch im Spiel dann. Rohstoffe sind Macht und darum soll einfach gekämpft werden. Das ist im ersten Schritt im Kern des Spiels, so wie ein Igen hätte, die Idee dahinter, dass einfach um Territorien kämpft wird. Und das schaut dann folgendermaßen aus. Der Planet hat Masse, der Planet hat Wettereigenschaften. Je nachdem, was für ein Planetentyp ist, kann das weder da krasser sein oder weniger heftig sein. Das Wetter wechselt je nach Planetentyp jede Stunde, alle 4 Stunden, alle 8 Stunden. Von einem Zustand zu sonnig und normal und einer normaler Temperatur zu stürmisch und was weiß ich. Und jede dieser Wettereigenschaften bringt natürlich Vor- und Nachteile dann für dein Leben in deiner Kolonie auf dem Planeten. Zum Beispiel, wenn es voll abstürmt und so weiter, dann dauern deine Angriffe nicht eine halbe Stunde, sondern halt einfach mal 50, 60, 70, 80, 90% länger. Und lauter so Sachen. Das ist mal geplant. Dann gibt jeder Planetentyp einen eigenen Rohstoff ab, wie ich es schon mit dem Plasma-Planeten jetzt angekündigt habe. Da wird es dann Plasma geben. Ich habe mich dazu entschieden, dieses Lexium da herum, wo ich anfangs mal angekündigt habe, das ist der schwer zu beschaffende Rohstoff. Da fahre ich auf die Fädel umeinander, muss ein Lexium-Vorkommen besetzen mit einem mobilen Rohstoffextraktor. Der sitzt da dann 4 Stunden drauf, oder 2 Stunden oder 1 Stunde, baut einen so einen Rohstoff ab und fährt den wieder heim. In dieser Zeit kann das Ding
mit Raketen und mit Truppen und mit was weiß ich was alles angegriffen und zusammenbombt werden, damit um diesen Rohstoff quasi kämpft wird. So. Aber ich habe mich jetzt dazu entschieden, dass auf jedem Planeten ein anderer höchst wertvoller Rohstoff zum Finden ist. Das heißt, am Erdplaneten gibt es halt dann Wasser. Als seltener Rohstoff in dem Sinn. Auf dem Magma-Planeten gibt es halt dann geschmolzenes Magma. Eisplaneten gibt es halt dann. Eis kann ich jetzt nicht sagen, weil das kann man aus Wasser auch machen. Keine Ahnung, Stickstoff-Eisblick, Trockeneisblick, was weiß ich nicht. Da muss ich mich ein bisschen befassen mit so Sachen, was es so gibt. Bin kein Chemiker. Dann haben wir einen Sandplanet, da gibt es halt dann. Was weiß nicht, was man mit Sand so alles machen kann. Glas, haha. Aber wenn man im Allgemeinen anfliegen kann, aber kein Glas machen kann, dann weiß ich auch nicht, was verkehrt gelaufen ist. Ich weiß ja noch nicht, was für Rohstoffe das sind, aber jeder hat seinen eigenen. Und im Plasmaplaneten gibt es halt Plasma. So, mit diesen Rohstoffen kann man halt quasi die nächste Stufen erreichen. Die nächste Art von Planeten entdecken. Die nächste Art von Truppen bauen. Bestimmte Forschungen ausbauen. Also irgendwelche relativ heftigen Sachen, die im Verhältnis stehen dazu, wie schwer dieser Rohstoff zum Beschaffen ist. Alles ist so modular aufgebaut, dass ich quasi im Schnipsen einen neuen Planetentypen erfinden und einbinden kann. Einen neuen Rohstoff erfinden und einbinden kann. Ich muss bloß die Grafiken dazu machen, natürlich. Ich meine, Erdkugel, die zeichne ich jetzt nicht selber, die suche ich mir aus dem Internet aus, da wird es schon keine Copyrights nicht geben. Und ja, ansonsten, was die Optik betrifft, von diesen kleinen. Jetzt habe ich schon wieder irgendwo draufgedrückt, was man normal nicht sehen hätte sollen. Scheißegal. Was die Optiken und Grafiken da im Hintergrund betrifft, die habe ich alle schnell zusammen da ein bisschen abgeändert, ein bisschen angepasst, wie es mir ungefähr grob vorstellt. Der Aufbau bleibt gleich, bloß die ganze Optik, ob die so finster bleibt, ob die so farbig bleibt, so blau, ob jeder Planet seinen eigenen Hintergrund kriegt. Ich meine, ein Lava-Planet schaut später ein bisschen rot aus, dann wird der Hintergrund auch ein bisschen rot, damit die Atmosphäre zusammenpasst. Und ja, bla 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 einfach. Ich rede schon wieder sowas von dermaßen lang. Echt, vielen Dank, damit ihr euch das ohne Scheiß bis jetzt noch ausgehalten habt. Das geht noch 1-2 Minuten weiter und dann ist echt geil. Ich streng mich an. So viel zur Planetenansicht. Und was da später noch alles kommt, was für den Planeten wichtig ist, was da so gibt und so weiter, viel genug Platz rundherum habe, wo ich das darstellen kann und so weiter und so fort. Und ja, dann schauen wir einfach, wie das beim nächsten Mal ausschaut, weil das macht mir momentan ziemlich viel Spaß, diese Karten und das Universum quasi zu kreieren. Mal schauen, was daraus wird. Ich hoffe, das, was ich mir vorstelle, in meinem Kopf hört es sich ganz gut an. Mich würde natürlich interessieren, wie sie sich beihört. Ideen, ich bin immer offen, ist eh klar. Ja, dann kommen wir zur letzten Instanz. Die Planeten, die befinden sich natürlich in Sonnensystemen. Und das war dann der ganz linke Punkt. Man sieht das ein bisschen durch die kleinen Symbole, die ich da gemacht habe. Der Sektor war anfangs so gedacht, dass ich die Fädel sechseckig mache. Dann haben wir wieder dasselbe Problem wie bei der alten Karten. Diese Karos und so lassen sich nicht gescheit anpassen und was weiß ich was ist. Erst im Nachhinein, wie ich dann diese Ansicht da gemacht habe, wenn wir es gerade sehen mit diesen Ringen, weil ich lange überlegt habe, wie man die Sektoren auf dem Planeten darstellt, wird das später einfach so 3 Ringe sein, damit man weiß, okay, das ist das Symbol für Sektoren. Nur mal jetzt zur Nebeninfo, wo ich schon ziemlich viele Nebeninfos sind, aber ist scheißegal. Dann wird da natürlich, wie ich vorher schon gesagt habe, es gibt verschiedene Planetentypen. Sehen wir auch, ich befinde mich jetzt momentan, es gibt momentan nur einen Erdplaneten auf dem Erdplanet, dann ist da herum auch diese Erdkugel drin, so wie der halt da auch ausschaut. Und wenn ich mich jetzt auf einem Magma-Planeten befinde und meine Kuppel dementsprechend umschalte, wenn es das später mal gibt, dann ist da auch der Lava-Planet herin, dann ist das Ding da herum rot, das kleine Ding da ist rot und der schaut natürlich auch rot aus. Und es wird verschiedene Erdplaneten-Grafiken geben, ähnlich wie wir es da auf der Karten haben, dass die nicht jetzt völlig gleich ausschaut. Das ist ein bisschen langweilig. Je individueller das ist, desto lebendiger wirkt es dann und so weiter. Stelle ich mir zumindest vor. Dann gibt es verschiedene Erdplaneten-Grafiken, damit man sich optisch vielleicht sogar ein bisschen orientieren kann. Ah ja, das ist der Planet, da war das und das los, das ist der Planet. Und ich muss mir nicht irgendwelche behinderten Namen merken, wie man halt so Planeten nennt. Keine Ahnung.
muss ich auch noch schauen, was es so für Planetennamen das gibt. So, aber jetzt endlich. Ab ins Universum quasi, in die momentan letzte Instanz. Bam, ich hab's vorher schon mal kurz aufploppen lassen. Das ist quasi das Sonnensystem, hat ebenfalls wieder eigene Eigenschaften, braucht es momentan noch nicht, weil ich noch nicht vorhabe vor Anfang, mehrere Sonnensysteme da zum Stellen, die braucht man einfach nicht. Noch nicht, aber es ist in der Technik bereits möglich und das war es eigentlich schon. In dieser Ansicht, da habe ich so ein kleines Raster hinterlegt. Wie gesagt, Optik, ich bin noch nicht so weit. Mir gefällt bloß das Battle da und dieses Ding hat ganz nette Farben, die ganz nett passen. Da werden dann diese Planeten dargestellt. Also irgendwo müsste da jetzt quasi nur der Erdplanet sein. Dann, wenn er entdeckt wurde, der Lava-Planet, dann der Plasma-Planet, also vielleicht sogar zweiter Plasma-Planet mit anderen Eigenschaften und. Und dann sind wir auch schon so weit. So! Buffett wieder ohne Gnade. Jetzt haben wir bei 26 Minuten. Eine kleine Sache, die mir eigentlich schon die ganze Zeit jetzt noch in der Fotzen liegt, ist erstens mal meine Zigaretten. Ja, das ist wahr. Und so. Und ich habe vorher mal was von Claimen gesagt. Und dieses Besetzen und so weiter. Das würde ich gerne noch kurz erläutern, wie ich mir das vorgestellt habe später. Also später, so weit ist das gar nicht mehr weg dann eigentlich. Und zwar spielt sich das Ganze Claimen. Ich nenne es Claimen, ich kenne das aus EVE Online so. Werden jetzt die wenigsten wahrscheinlich spielen, aber scheißegal. Dann nennen wir es Besetzen. Und zwar, ich habe da meine Kolonie. Und die besetzt Ohrfeldl. Das ist meins. Und meine Startkolonie kann man niemals jemand wegnehmen. Das ist einfach so. So. Und mit einem bestimmten Haus, das noch nicht existiert, aber ich stelle mir das in meinem geistigen Konzept so vor. Ein Claimhaus oder ein Hauptquartier kriegt ein neuer Reiter, das man durch eine Technologie erforschen kann. Und dann kann man sogar eine Sonden bauen, die man an die bestimmten Fädel hinschickt. Diese Sonden werden in dem benachbarten Fädel positioniert. Die bleiben da auch stehen und die gehen auch nicht mehr weg. Zumindest kann ich die selber nicht mehr wegmachen. Was aber dann passiert ist, andere können da eine zweiten, dritten, vierten, fünften Kolonien nicht hinbauen. Denn zu diesem Zeitpunkt kehrt dieses Fädel dir. Das kann nur mit Raketen wegbombt werden, mit Einheiten wegbombt werden, mit anderen Art und Weisen kann dir das erst wieder weggenommen werden. Das ist dann wieder dieser Territorienkampf, auf den ich hinaus möchte. Und das mache ich auch nicht bloß einmal mit einem Fädel, sondern das kann ich gegen Rohstoffe und vielleicht sogar gegen den heftigsten Rohstoff, den es gibt auf der Karte, kann ich mir so eine Sonde bauen und kann langsam aber sicher rundum Feld für Feld mir die Felder zu eigen machen. Dann besitze ich irgendwann einen bestimmten Prozentsatz von dem Sektor, beziehungsweise mein komplette Korb. Alle miteinander besitzen einen bestimmten Anteil von diesem Sektor. Und sobald das über einen bestimmten Prozentsatz hinausgeht, dann gehört dieser Sektor, dieser Korb beziehungsweise dir allein. Und dann hast du, welche Möglichkeiten das sind, weiß ich noch nicht, dann hast du aber bestimmte Möglichkeiten, die andere einfach nicht mehr haben. Erstens in dem Einzugsgebiet können auf die Felder zum Beispiel die seltenen Rohstoffe erscheinen und dann darfst nur noch du bzw. deine Allianzmitglieder da drauf. Und. So, und jetzt schluckt es in 3 Sekunden die 30. Minuten und jetzt ist echt Ende. Ohne Scheiß, Dankeschön fürs Anschauen. Wenn das wirklich jemand bis jetzt angeschaut hat, dann lasst mir einen Kommentar da, das würde mich interessieren, ob das so lange herhält. Einen weiß ich, dessen Namen ich nicht nennen will, haha. Der schaut es mit Sicherheit bis zur letzten Minute, ich glaube, der hat auch alle anderen schon geschaut. Merci dafür nochmal. Und ich hoffe, euch hat es taugt. Ich hoffe, euch taugt, was ich vorhabe. Wenn es euch taugt, lasst mir ein Like da, lasst mir einen Kommentar da. Interessiert mich dabei. Jo, und bis zum nächsten Mal. Servus.